Das ist Beasley. Wenn alles geklappt hat, sollte sie in sechs Wochen Babys bekommen in der Farbe und die Harlequin. Nochmal Beasley. Das ist Phoebe. Sie ist jetzt läufig und wird gedeckt und sollte dann in zehn Wochen Babys bekommen. Sie ist im Moment vom Ballspiel noch ein wenig außer Atem. Pipsi! Feine Maus! Feine Maus! Super! Nochmal Phoebe, das ist ihre Schwester Fenja, sie ist gedeckt und hoffentlich tragend und wird in acht Wochen schwarze und vielleicht auch Black-and-Tan-Babys auf die Welt bringen. Fenja, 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 feine Maus. Feine Fenja, fein. Das ist Dana, sie sollte in ein paar Wochen läufig werden und auch Harlequim-Babys bekommen. Tana, Tana. Feine Maus. Feine Maus. Feine Maus. Tana, Tana. Du sollst doch mal gucken. Du sollst doch mal hergucken. Tana, Tana. Tana, Tana. Feine Maus. Heine Maus. Tana, warte das Tor auf irgendwen. Feine Maus. Tana, warte das Tor auf irgendwen. Feine Maus. Das ist Brookie, sie sollte demnächst läufig werden und Apricot-rote Welpen bekommen. Das ist nochmal Brookie. Pocke, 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 Feine, das ist Bonny, Bonny, Bonny. Unsere verrückte Kleine. Sie könnte demnächst läufig werden und bekommt dann Babys. Da haben wir Bonny, die gerade überrand worden ist. Das ist Bonny. Der Bonny. Der Bonny. Das ist Bobby, unser Harlekin-Deckröde. In seinem schicken Strampler, damit er nicht Damen deckte. Bobby hat auch einen schicken Strampler, damit er keine Mädchen deckt, die nicht für ihn gedacht sind. Er ist noch schwer verliebt in unsere Wendi, die wurde aber nicht gedacht. War nicht dran. Der Puppie. Puppie, Puppie. Fein. Ganz ein toller. So, das ist Bobby ohne Strampler. Abgestürzt. Prächtige Röde. Geil, mein Bobby. Immer hinter den Weibern her. Das ist unser Benji. Auch in einem schicken Strampler, damit auch er keine Damen deckt, die er nicht decken soll. Benzi. Feiner Kerl. Benz, Benz. Fein. Und er ist immer auf der Suche nach einem netten Mädchen für sich. hat entdeckt, dass Phoebe läufig wird. Das sind Benji, Phoebe und Dana. Das ist Benzi. Bleiben. Immer in Action. Immer voller Begeisterung. Benz, Benz. Aber hopp. So ist Fein. So ist ein Feiner. Ab. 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 Ab.